Heute haben wir den BMW 428i Cabrio X-Drive aus dem Februar 2016. Das Auto ist jetzt ziemlich genau 115.000 Kilometer gelaufen und ich zeige euch heute, ob es sich lohnt, im Jahr 2024 sich noch so ein BMW zu holen oder eben nicht. Angefangen mit ein paar Fakten. Der Wagen steht hier im Saphir Schwarz Metallic, hat einen 2 Liter Vierzylinder mit 245 PS, der das Auto in 6,2 Sekunden von 0 auf 100 beschleunigt. Er steht momentan auf den 19 Zoll BMW M-Felgen in dem Silber-Anthrazit-Style. Wenn das Dach des BMWs geschlossen ist, haben wir ein Kofferraumvolumen von ca. 370 Litern. Jedoch, wenn man mit Dach auffährt, reduziert sich das Kofferraumvolumen auf 220 Liter. Ebenfalls hat die Heckklappe eine Soft-Close-Funktion. Nachdem das Dach geöffnet ist, werfen wir noch mal einen Blick auf die Optik mit dem offenen Dach. Keine B- und C-Säule. Kommen wir zum weiteren Punkt, was die Ingenieure von BMW sich gedacht haben. Jetzt habe ich doch hier gar keinen Platz mehr zum irgendwas einladen. Naja, es gibt diesen Knopf. Wenn ich diesen drücke, fährt die ganze Dachkonstruktion hier hoch. Und schon habe ich wieder Platz, um meine Sachen einzuladen. Das sieht auf jeden Fall schon sehr verrückt aus, was ich bei so jetzt noch keinem anderen Auto gesehen habe. Überrascht war ich ebenfalls vom Sound des Autos, da es ja kein M-Modell oder so ist, klingt er wirklich sehr gut. Da hören wir jetzt mal gleich rein. Schauen wir uns noch mal den Innenraum von dem 428i an. Die Sitze sind in dem Fall dieselben, die auch der M4 Cabrio hat. Im Coupé gibt es noch mal andere. Die Besonderheit in diesen Sitzen ist, die Sitze haben Nackenheizung. Die lässt sich hier aktivieren. Hier ist auch die Öffnung für das Dach. Das Auto kommt in unserem Fall mit dem 8-Gang Doppelkupplungsgetriebe. Wir haben hier das größere Tacho, das heißt, dass der Bildschirm etwas sich noch rechts über die Drehzahl ausweitet mit noch etwas digitaleren Anzeigen. Wir können natürlich den Bordcomputer umschalten. Wie ihr seht, ich fahre das Auto im Moment mit 12,1 Litern Verbrauch. Das ist natürlich etwas daneben von der Werksangabe. BMW gibt 8,8 Liter an. Beim Infotainment-Display ist natürlich auch bestens bedient mit Media, Radio, Navigation, Daten zum Fahrzeug, Kommunikation, Connected Drive und Mitteilungen zum Fahrzeug. Natürlich kommt der 428i in manchen Situationen auch mit Apple CarPlay. Wie gewohnt kann man natürlich hier unten die ganzen Modi umschalten. Der Knopf für die Park Distance Control, EcoPro Sportmodus, die natürlich auch mit einer schönen Animation angezeigt werden. Sport, Sport Plus, Komfort und EcoPro. Und natürlich kann man hier auch noch die Traktionskontrolle oder die gesamten Hilfen ausschalten, indem man einfach ein paar Sekunden auf den Knopf gedrückt bleibt und auch da kommt eine schöne Animation, wie das Fahrzeug scheint auszubrechen. Kommen wir nun zum Fazit von dem 428i. Ich habe den Kauf zu keiner Zeit bereut und ich denke, wenn ihr euch so einen holt, dann werdet ihr ihn auch nicht bereuen. Je nachdem, ob ihr das Ganze braucht. Möchtet ihr im Sommer offen fahren, möchtet ihr sportlich fahren. Das Auto hat auf jeden Fall ausreichend Leistung. Es ist bis jetzt bei mir immer zuverlässig gewesen, davor immer zuverlässig gewesen. Das Auto ist auch schick gepflegt bei BMW. Ja, brauchbare Modelle starten ab um die 22.000 Euro. Das variiert natürlich je nach Kilometerlaufleistung und Ausstattung. In meinem Fall hat er ja im Interieur eine recht gute Ausstattung. Das M-Paket fehlt. Dafür haben wir eben hier die Sportline. Aber da müsst ihr natürlich selber entscheiden, was eure Präferenzen sind. Hiermit endet das heutige Video auch. Wenn ihr jetzt noch dran bleibt, dann hört ihr noch ein paar Soundaufnahmen während der Fahrt. Vielen Dank fürs Zuschauen.